Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist der Sujoy. Hallo, Sujoy. Hallo. Der Rosti. Hallo zusammen. Der Sasa. Hallo. Der Neymey. Hoi zusammen. Der Spanky. Juhu. Danschu. Und der Saramu. Hallo. Grosse Achtertruppe heute. Oh, steht bei mir. Oh, Oh, ganz ruhig. Hey. Aber gleich zwei Traitor. Genau. Oh, das war's bei mir. Jo, und was steht der Osti? Jo. Aber hallo. Banky bei. Oh, da Aber ballert dann schon. nachher- Ah, die sind ja langsam aber auch aufgeballert. Nein, nein. Ja, schon eins bauert. Da ist jemand gestorben. Nein, ist Spanky. Und zwar- Was, irgendwie so. Der Neymey Detective. Aber der hat den Spanky gerufen, oder? Ich habe Was das ich? eben gerade nicht gehört. Mein. Aber ich würde niemand falsch wollen beschuldigen. Ja oder nein? Was? Ah, nicht meine Absicht. Warte, wer hat jetzt gerade? Wer hat da geschossen? Sucho ist bei mir, gut. Oh, auf mich wird geschossen. Ja, du bist auch verwundet. Spanky ist es! Habe abgeknallt, Traitor gewesen. Hey, hast doch gesehen. Also, nein, hast doch gehört. Daumen bei mir, er hat mir einen Turtle angeschmissen. Nein. Doch, ein Turtle hat er mir angeschmissen. Saumo ist Traitor. Okay. Sarah? Nice, Jungs, Ja. nice. Da ist jetzt so nice gewesen. Spanky, hast du mich abgeschossen? Ich schau aufs Säckchen, Mann. Aber wenn man beim Schuss gerade. Hast du Spanky, ich bin drunter im Haus gewesen und dann plötzlich höre ich so auf dem Dach ab. Tuff, tuff. Oh, Dann dachte ich, da, shit. jetzt gehe ich mal schauen. Dann steht der Spanky da. Zuerst habe ich auf den Anschub geschossen, die ist mir abgekommen, dann sehe ich einen am Strand, schiesse ich auf den. Ja. Bei mir lagt's gerade, hey. Traitors Und dann oder der Traitors. Gerade Grind vom Samu drin und gerade abgedruckt. Bam! Gerade Gredi hat. Ja, ich hab nicht mehr können machen. 20 HP gehabt noch. Gredi hätte. Ja, was schießt mir auch ein Turtle in der Menge Raum an? Das killt ja selber. Ja, nein, Aha. das hat mich nicht verwünscht. Ich dachte, jetzt ist es sehr vorbei. Das Spanky hat mich schon kaputt gemacht. Hat das Spanky dir kaputt gemacht? Ah, du Ja. hast auf die eigenen Kollegen geschossen. Ja, er hat auf mich geschossen. Jo. Spanky! 1-0, Spanky Doppeltraitor. Sorry, Sarah. Folge Doppelspion. Ja, wenn der einander nicht gerade umlässt, dann Oh, da geht's ja noch. mehr. Hast du gehört, Ami? Folgetitel. Doppeltraitor. Doppeltraitor. Oder was? Genau. Okay, Ossi ist Betrayer. Detective. Nice. Ich bin Detective, ja. Ja, ich bleibe bei dir. Tactic. Ich bin einfach am ist Saso, denn wenn das? sie mich sollte wollen. Wo da nicht Schwelle. Schwelle, okay, was kommt Da, da? du, okay. Nein, Hallo. nein. Das habe ich nie Der gehört. Name ist Zeug gut. mehr. Das sind Hallo. zwei. Also, komm. Hallo. Geh mal weg. Hat Weil Anschluss da? jetzt bin ich ab deinem blöden Schild hure geklopft. Ja, jetzt herausgefunden, wenn man es schnell kann weg und. Ja, da. Weißt du das? Ist es jetzt eigentlich Da nur oben. das Schild oder Und ist das das Schild Schrotflinte? Das ist nur das Schild. Ist nur das Schild, okay? Schild, Schrotflinte. Mach die. Einfach Schild und Schrotflinte. Oder? Ich glaube es irgendwie, ich habe das kann eben ich selber beides auch noch nie. zusammenkaufen, Das ist Ah, Nulu. ein bisschen heftig, Von oder? dir aus Nulu? gesehen, links aber im Haus ist der eine, gell? Das bin ich. Okay. Was der hat dich vorher schon abgeknallt, versteckst du dich noch nicht? Spanky. Denke Vino. Also bei mir sind Saramu und Anschub, wenn ich stirb, dann ist einer von Das habe beiden. ich schon lange gesagt. Du musst es jetzt so Sag's jetzt nochmal. Oh. Ah, okay, schon. Dann Schon, mach ist ich das wegen dem nicht Traitor-Waffe? unschuldig. Nein. Weißt du das, da Nulu? Das ist Wow. Future ist. Jo. Der Scheissdreck! Nur weil ich Er hat gut geschaut Muschi, habe. er hat Muschi-Gun auf. Ey, was Muschi? Kein Muschi. Doch, du hast Dings Gun abgeführt. Danke, bist du auch, oder was? Wieso hast du Nein. das Ziel? Ich schaue nur, wer da so rumrennt und schaue, dass mir keins näher kommt. Ja, das sagst du eben immer, wenn du Traitor bist. Nein. Gell, das hat eben irgendwie etwas. Ich hab mir's jetzt nur sicher. gedacht. Ja, immer, Hat er immer, immer wenn du los bist, sagst du nämlich, der Anu ist es. Stimmt auch nicht. Gut, das sagst immer, der Anu ist es. Das stimmt eigentlich. Stimmt auch nicht. Ich bin da gerade ein paar Leichen über den Weg gelaufen. Also. Okay, Saramu ist dort. Osti? Ja, ich Du glaube lebst noch. noch. Hm. Wenn wir noch Mit das dem Future Joy. suchen, der ist glaube ich in Kanalisation, aber vielleicht. Lüg doch nicht um, Mann. Ich bin's gar nicht gewesen. Du hast die hellblaue Super tolle My Little Pony Waffen abgeführt und jetzt bist du da. Nein, das ist der Arne. Das bin ich, hallo. Ja, ich muss immer das Schild wegmachen. Sonst. Okay. Ich glaube, okay, der Arne ist. Nice. Beide. Spanky, C4. So ein Säckchen. Ich dachte, jetzt muss ich die ganze Zeit schnurren mit dir, sonst hörst du das Piepsen. Das ist gemein. Ich sehe einfach so das YouTube aus mit der hellblauen Waffe. Wow, das hätte ich bis aus. Bist du immer noch da unten gestanden, Spanky? Nein, ich bin Meister oben gewesen. Ah, okay. Ich wollte sagen, das hätte ich da vorausgejagt. Der hast unten in die Hütte C4 gelegt, oder was? Nein, eigentlich im ersten Kopf ist es gewesen. Ja, eben, dann ist er gerade neben dran gestanden. Hast du es nicht gehört? Nein. Gut abgelenkt. Hi. Glück. Hä? Wo ist da? Ah, hier. Hopp, ich wollte die Nein, wer hat die Schrotflinte. Wer hat die Danke Ich mir. habe sie. Danke mir. Ja, Eni. Lalala. Wer hat es gesagt, Spanky bei ihm? Jetzt musst du einfach Ja, hoffen, dass ich nicht Traitor bin. Nur im Fall, wenn es Es hat ja sonst dort, wo ich bin, noch eine zweite, muss ich nicht extra umlegen, der Schrotflinte, gell? Oh. Oh, sorry. Um Gottes Willen. Wow. Detective. Oh, der Rosti verfolgt mich. What the fuck? Weißt du, Ich das hab ist Wer ja ist geschossen worden, Jungs? Ja, ich hab's gerade Wer hat gesehen, ja. geschossen? Aber ich hab den Schuss nicht gesehen. Ich bin's gsi, ich geb's dir zu. Aber Wieso ich bist hab- denn du das gewesen? Ich hab Weil den Schuss eigentlich nicht kann ich wieder gehört. mal die Waffen aktivieren. Ja. Okay. Glaub dir, Achtung, nein, Das vom Suture jetzt her. der Aber er ist da bei mir oben. Der Ossi ist da bei mir auf dem Turm. Anju bei mir. Ah, nu, ich bin ja Ich da. bin Detective. Weißt du? Das bei mir. Spanky ist auch da. Oh mein Ich bin noch Gott. die Leute am Beobachten dort. Das musst du nicht, das mache ich schon. Gang weg. Kann ich Also läuft mir nachher. Wieso beobachtest du Ja, die ich mit bin da offen. Weil ich gern wüsste, was abgeht, ganz ehrlich. Also ich gang wieder. Ist gut. Ich beschütze dich Oh. ein bisschen, Anju. Oh, Angst und bitte. Schwach verwundet. Also der Holy Siu ist shit. immer noch der Hauptverdächtige, der hat Tanjo Ja, angeklaut ich weiss, wo soll ich denn hinbewegen? und hat wieder irgendeine Ausrede gebraucht, die jetzt einem ehemaligen, weiss ich was, Weil wir nicht wieder hinten und vorne glaubst. Kopf Ich komm jetzt mit der Golden Oh, Darf ich dir den Kopf schiessen? Schlacht gestorben, weißt du? Anu, Ja, Anu, ja, das Huge verschossen, ich geb's zu. Okay. Aber jetzt, Da, dort, wo er gestorben ist. Ich brenne, ich brenne, Was? ich brenne. Jungs, What? Hey, Anu, Hä? ich brenne. Ja, Irgendjemand hast du hat es davor einmal... nicht Oh, gerade erzählt? wow. Er Was hat ist da los? Tanju verschossen. auf die Anschu geschossen. Osti. Aha. Ich bin nicht da gewesen. Ich bin Ja, jetzt ja. über das Oh, was Brückli ist das gelaufen. gewesen? Ich bin da über das Brückli gelaufen. Ich bin weg. Ja, eben. Du hast Osti, bist du noch da? Schiessen. Ich bin noch da, ja. Hey, Weißt du, komm das mal, nein mehr, okay. komm mal etwas Angst und Schwach verwundet. bestätigen. Wow, was geht ab? Was ist passiert? Da war es. gewesen. Wo ist denn da der Siu? Okay, das war es der Siu nicht gewesen. Gleich nicht, okay, ist ihm der wirklich abgerutscht? In dem Fall, sorry Siu. Wo ist denn seine Hure? Wow. Irgendjemand schießt da unten. Der Sasa lebt dann wieder. Ja, ich habe den Osti Ah. gemeint eigentlich. Ah, fuck. Nicht den Nee, sorry, Sasa, aber der Suture. Sasa ist Nee. ja weg gewesen. Okay. Karma. Was ist denn eigentlich los da? Ich bin einfach fast tot geschossen durch einen dummen Unfall. Ja, hat ein Ja, Spanky Schuss hat jetzt die gegeben. Karma-Punkte schon auf mich genommen. Ich werde jetzt mit der goldigen Knarre schon zu ihm. Ja, dann habe ich gebrannt, bis ich noch 14 Leben Jo, hatte. wenn es So gesehen wäre. gibt mir noch schnell einen Head. Du Anu, wir Verschossen sollten vorher. irgendwie einen Gegenstand einführen, dass man einen kann löschen Einer kann löschen. Was kannst du löschen? kann. Ja, wenn die Tanju brennt. Aha, so. Ah, so Ah. löschen. Kannst du ins Ah. Wasser kumpen? Kommt mal ins Wasser. Fast Ja, gut Stress, gelaufen, ein Osti. bisschen Fast kannst du. gut gelaufen. Ja, sorry. Ist schon gut. Ein bisschen zu überraschend gesehen. Ich hätte zuerst noch sollen Ja, da wird schreiben. schon geschossen. Schiessen zu da. Bin ich gewesen. Ja, weil der hätte Ja, ich noch ja, ist ja Rückendecke gegeben. Aber hey, wir haben ein Ding bekommen. Preparing. Dann schon mit dem Ding. Ein Weißt du, die haben mich Credit schon geearned. verschossen, dann komme ich mit dem Molotov und dann den Osterrest erledigen. So hart. Oh, Ja, ich hab oh, Glück sag mal. Die hat mich auf dem Turm schon verschossen, Mann. Ich wollte gerade die Traitor VSS wollen auspacken eigentlich. Nein, eigentlich habe ich zuerst einen Ort Anu gesucht, bei wo mir. ich kann Wo ich kann in Ruhe im Trade Nein, Shop aber sein. zeigt jetzt der Lift wieder ab. Ich hätte doch nie Schrot. Wer steht Ah, da wir innen? sind Wer ist da innen? Arnold. Spanky? Also, ich kann von Das ist schon M3S90. Das, wo ist Also. du, UV? Nein, und Arnold nicht. Es ist geschossen worden und er Tancho, gut, da ist schon tot. Also ich würde jetzt gerade auf Tancho tippen. Nein, ich hab Das ist ein bisschen schnell gewesen, schnell Jo, bestätigt. ich war im Lift innen gewesen und es hat jemand Nein, aus bei dem mir- Lift runtergeschickt. Gott, bist du mir einfach. Sorry. Herrgott, Sterne. Hallo. Nun, Da bei mir. Wer ist denn gestorben eigentlich? Das Saso ist, hat sie Ah ja, stimmt, ja, klar. Danke. Wow. Ich könnte einfach mal Tabulator drücken, hätte ich selber auch gesehen. Jetzt kommt gerade jemand zu euch rauf. Hä? Ich glaube, das ist Da. Nein, hä? Wo raufkommt. Banky ist da bei Oh. mir. Anschu. Banky ist vor mir. Hey, und dann habt ihr all die guten Waffen. Oh, Oh, Roland. Achtung! Jemand hat ein Dings geworfen. Regenbogen. Sicher Tancho. Und jemand ist jetzt noch gerade runtergekumpelt da. Banky, du bist ja hurt. Hä? Ja, Nein, wir Osti, ja. Gut. Ich glaube, Ich das bin da Banky Ich ist bin- nicht. Ich bin's auch nicht. Osti, wieso bist du wounded? Kannst du mir mal die Waffe zeigen, die du hast, Anna? Ja, da ist geschossen worden. Das B war Waffendemonstration. Die hat so orange ausgesehen. Ja, das ist ein neues Skin. Das Nein, geht. das war schon immer so gewesen bei der MP5. Ja, also Ja, sind jetzt das Kind sind eingefügt auch. Spanky, wer lebt eigentlich noch? Noch alles Ich auch. lebe noch. Osti ist noch da. Also ich glaube, das Spanky ist es nicht, weil er ist gleichzeitig mit mir von dieser komischen weiblichen Geschlechtsteilwaffe getroffen worden. Ich gehe jetzt einen abknallen. Wer hast du denn? Ja, der Sarah. Ah, wieso ging ich? Weil du jetzt so dich so komisch versteckt hast, nichts gesagt hast, dass wir kommen und grad bist weggesäckert. Kommentarlos. Also, Sarah muss weg. Mach. Nein, das schon nicht, aber er ist echt verdächtig. Wer lebt noch? Siucha, lebst du noch? Nein. Da ist Anschu? auch noch eine Leiche, hä? Anschu ist tot. Sie ist Traitor gewesen. Wer hat sie verschossen? Saramu. Ja. Eben, und Spanky ist hier. Da, nicht Saramu bei mehr. mir. Hallo. Nein. Mann. Also wenn ich da bin, ist der Saramu. Ja, es ist eh der Saramu. Es ist eh der Sarah. Es ist Es BE ging ich, ja. Da bist du immer. Eben also, wenn ich da bin, ist der Saramu. Ganz einfach. Und bei mir der Rosti, hä? Der Rosti ist immer noch bei mir da. Also ja, Ich bin auch der noch da. Anu, ich weiß nicht, ob der Anu confirm, also ob der proven ist. Da ist eigentlich nicht Rein theoretisch, gebe ich offen ehrlich zu, bin ich es nicht. Nein, aber ich gehe jetzt ein bisschen. Arno ist da. Achtung, okay, nicht alle auf einem Haufen. Der Anu ist da. Verschieß mal. Ja, ich laufe Also ihm hinten nachher, nicht, dass er. Auf mein Bauchgefühl. Sarah muss- Der Anu ist es. Wo habe ich jetzt? Bin ich am Boden gefallen. Lebst du noch, Spanky? Ja, mit wenig Leben. Was ist da? Darum ist hinter dir. So, Nein, der Anger fast alle umgelassen mit der Diegel. Nice. Mann. Das habe ich gar gar nicht nicht gesehen, wollen. Spanky. Ich meine, das Ja, ist ja. ja gestoppt. Das ist so gut. Ich bin umgebracht, Saramu. Nein, dort sind so viele Leute Ei, gestanden ei. und dann habe ich die nicht gesehen. Dann hat die Friendship umgelassen. Wow, ist das schon das zweite Mal in dieser Runde? Ist der Traitor dort? Und weißt du, das Beste ist, ich habe das so gedacht, so, oh, wenn Anschu noch rechtzeitig runterkommt, sieht sie den Saramu und kann ihn verroten. Und dann so, ich so, nein, sie hat es nicht geschafft. Und so mega Mitleid mit ihr gehabt, als sie tot ist. Ist Tancho gewesen noch? Ja. Ja, ich habe sie ja confirmed. Du, darf ich kurz etwas sagen? Ich habe mir heute vorgenommen, auf mein Bauchgefühl zu hören und ich hätte von Anfang an gesagt, dass der Anjo und der Saramu war. Ja, aber der Saramu ist fast klar gewesen, ja. Ich habe das Sasu nicht umgebracht. Nein, ist der Saramu gesehen. Ja, das Sasu wirklich einfach dummerweise getroffen. Mein Bauchgefühl hat meistens auch recht, aber Hallo, auf das gut. darf ich ja nicht Und jetzt gasen, gehe ich scheisse, ich aufs bin ein random Bauchgefühl. Player. Oh, Dino. Mein Hallo. Bauchgefühl Hallo. sagt so. Weißt du, was mein Bauchgefühl sagt? Ich soll noch ein bisschen mehr Bier trinken. Das ist eine gute Idee. Weißt du, was meins sagt? Das ist schon lange dran. Ja. Also mein Bauchgefühl sagt, die haben noch ein bisschen zu wenig gehabt. Du hast noch ein bisschen zu wenig Tod erlebt, ja? Ich nicht. Doch. Ich bin Ich bin genau- von Innocent, ja, und habe eine Schalter Oh. auf die Pistole. Hallo, Ja, Anjo. nein, jetzt habe ich einen Alp, die kann ich gleich Oh. weggehen. Marc, komm mit, Nein. doppel liegen Was hat die Schrotflinten. gegen Auge? Die ist doch super. Nein, die ist so für einen Arsch. Ja, Da, mach die ist schon geil, da, die gefällt Arme bei Serino. mir. Ich kann schon so etwas von nicht brauchen. Und das Banky ist eben mir. Osti so. Das Oh, bei mir. da ist eine Schrotflinte. Oh, nur noch eine. Oh, da sind ja alle da oben. Geh weg. Ich Das will Panky ist es Schrotflinte. bestimmt, wenn seine Ja, da kannst du nicht rein, da kannst du nicht Hat rein. Sarmu geschossen. Ich will Nein, es war ich gewesen. Bin ich gewesen. Da nur geschossen. Aber er hat meine Sarmu ist Schrotflinte wieder bei genommen. mir. Irgendeiner hat meine Schrotflinte genommen. Gang Oh weg! nein! Das Der Banky. Sasser hat meine Schrotflinte. Gang weg! Nein, jetzt habe ich wieder einen Huge. Ich geb's dir, aber gang weg, dass ich durch kann. Osti, Ei, weg ei. da. Hör auf mit Zielen. Osti, was machst du da hin? Ich habe meine Huge. Also Du die kommst- Huge. Ah ja, ich hab auch noch einen Huge, so einen Du Safe. kommst mir verdammt verdächtig vor, so, Osti. Holy. Da komme ich dir verdächtig vor, wenn ich gerade da reingeschaut habe, denke, da liegt ein Negev drin, die hole ich mir. Dann ist sie huge gewesen, habe meine TMP vorgeschossen, habe die aufgelesen, habe die huge wieder vorgeschossen. TMP Weißt du, das Huge ist dann noch bei mir? Dann kommt das Banky. Du bist du alleine mit Yep. dem Sniper. Spanky da, Osti da. Anju? Ich habe jetzt gerade oben gewechselt mit dieser blöden Huge. Da musst du. Ja. Warte, Anschu da, Anschu da. Ja, ich bin da, ich weiss. Nimm sie! Verkrümelt Dann uns halt im nicht. Fall. Weil wir sind viel zu viele Leute auf einem Haufen. My little pony. Allahu Wunderschön. Akbar. Ja, ich mache jetzt wieder das, was ich von Anfang an eigentlich wollte. Hallo. Der Sasa, Oh, auf dem Dach, weißt du das auf dem Der Dach? Sasa Da ist Osti. eben auch noch da, ja. Sarah, Ja, Sarah, Spänki läuft da schön gemütlich. Bönki. Spänki. Bönki ist ein Rosti. Renner. Osti, Sasa, kommst du Renner. mir? Was ist das gewesen? Jetzt hast du mir eine Disco angeworfen, Sarah. Ich hab gar nicht Ich hab angeworfen. nicht einmal etwas in der Hand gehabt, ausser meine Irgendjemand hat mir eine rote Disco angeworfen, wir müssen vom Dach werfen. Ich habe eine Das Smoke der Grenade bei Samu oder mir. der Osti. Ding. Ja, auch nur so. Ja, der der Osti. Samu Mann, oder bin der ich Osti. dumm. Ja, ich dumm, der Samu, muss ich sagen. Ich habe ein Ding, eine Smoke Grenade bei mir, sorry. Also, so, und jetzt habe ich eine Frage. Banky, Das- lebst du noch? Ja, ich bin noch da, bin noch da. Sind wieder zu viele So Leute auf einem Haufen, viel ich bin weg. Gibt's ja nicht. Darum, wieso snipest du vom Dach oben an? Ich wollte nochmal schauen, wer das unter dem Strand ist. Was Saramu ist im Schneiperin. Ich bin am Schnippern. Über. Jetzt Weißt du das da. nicht mehr? Oh. Weißt du gesehen? Lebst du noch, Anu? Ja. Nein, mehr Oh, kommt da so. Und da so anzuschleichen. Ja, dann nein, Oh, nicht mehr? Mhm. Da bin ich geschossen. Noch Schon, aufs Fass schon geschossen. jetzt. Noch aufs Fass geschossen. Ja, das sag ich auch Wo ist jemand in der Nähe gewesen? Du bist allein unterwegs Nein. gewesen? Nein, ich bin da unten. Okay. Anju? Anju! Detektiv gut töten. So eine Schweinerei. Okay, Ist Anju tot. Anju Nein, ist mehr. Der Neymar Detective. zielt hart auf mich, Mann. Ja, wir haben Anju eine ist Pistole. Detective. Nein, wir haben eine Pistole. Ist Die gleich. Polen. Ja, der Der da schießt ich gerne immer. mit einer Tiegel rum. Hallo Sasa. Hallo, hallo. Ja, der Anulu dort eben dort Wer zielt dort? Wer ist das? In diesem Häuschen. Darum, was Darum- sagst du zum Manolo? Darum passt mir Was nicht sagst du so. ihm? Was? Ja, Was sagst du zum Manolo? Weil ich habe ihn als Verdächtiger. Wegen? Was habe ich jetzt wieder gemacht? gemacht? Der Osti zielt von Ja. den Kindern. Oh, Verdächtig. Auf Jo, mich. Ich bin schon ewig nicht mit der Anju unterwegs gewesen. Gut. Du hast mich ja noch allein auf dem Turm oben gesehen. Ja, du bist Vor allem- abgehauen. Ja. Vor allem versteckt er sich dort so Genau. in diesem Häuschen. drin. Und seitdem stehe ich hier. Jetzt, Da ist ein Toter. weißt du, das Anju ist Banky tot, könnte es eben Anju auch ist noch tot. sein, jetzt wir wollen Warte, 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 anhängen. ich schau, was er zuletzt gesehen hat. Was? Banky könnte es eben auch noch sein, der hat es mir wollen anhängen vorher. Was habe ich dir nachhängen? Banky und der Anulu, hä? Was, Anju, wieso jetzt schon wieder ich? Anju ist tot, haben das gehört? Ja, ich hab's gehört. Ja, wir haben schon lange drüber geredet im Fall. Ja. Wieso hat Aber das nicht Anju mehr ist schlecht. Traitor gewesen, oder was? Nein, sie ist Detective gewesen. Leben ja noch alle, Gottverdammt. Oh. Entschuldigung fürs Fluchen. Ding ist bei mir, Neymar zielt auf mich. Dort da. Irgendjemand Nein, ist wieso dort sagst du auf dem nichts mehr? Dächle. Ich jetzt Neymar um, glaub. Da ist der Ja, dann mach. Ah, Saramu, gang Ja, ich weg. bin nicht so gesprächsfreudig. Aber wenn ich sage, du zielst auf mich, dann müsstest du dich vielleicht schon verteidigen. Nein, da hätte ich können abdrücken. Ja, dann wär's noch auffälliger gewesen. Der Anulu war ein bisschen am Verstecken gewesen und ist ein bisschen Ich stehe die passiv ganze Zeit stehe ich hier. Ja, das Ich hast du bei schätze mir, auf ja. Minute 30 Overtime, wenn noch niemand gestorben ist, unser Detective. Was, es ist jetzt schon wieder, dass du immer mehr Verdacht hast. Ja. Er ist noch da. Ich bin immer noch da. Neymar ist noch Er da. hat geschossen. Er hat geschossen, der Anu hat geschossen. Super. Ja. Okay. Confirmen vielleicht. Ah, Wo ja. ist die? Mach ich. Ja, Great. auch noch du. So, da fehlt nur noch einer. Fehlst noch. Ja, vielleicht hat er geschossen, weil der Osti bei mir war noch. Ich weiß nicht. Ist das ein Traitor? Nein, nein. Nein, nein. Nein, ich habe verzielt. Aha, eben, gut. Oh, shit. Ah, langsam ist die Zeit ein bisschen knapp geworden. Sorry, Anschu, gell, für den Headshot. Ja, merci vielmals fürs Zuschauen. Es haben im Fall noch andere Leute aufgenommen. Sie sind auch verlinkt hier unter meinem Video. Geht dort auch mal vorbeischauen. Wenn es euch gefallen hat, gebt mir einen Daumen hoch und schaltet doch beim nächsten Mal auch wieder bei. Tschüss zusammen, merci vielmals. Ciao, ciao.